Es ist ein großes Highlight der Woche. Die Kinder freuen sich schon Tage drauf, Lagerfeuer mit Stockbrot zu machen und fragen dann, wann es endlich losgeht am Freitag, wenn wir das immer machen, und wollen immer helfen bei der Vorbereitung, das Holz holen, am besten noch das Feuer mit selbst anmachen und ja, sind immer sehr gespannt und ja, Faszination Feuer, und es gefällt immer den Kindern. Ja. Ist auch immer eine schöne Atmosphäre beim Lagerfeuer, da sind alle Familien dann hier zusammen und da lassen wir nochmal den Tag nochmal schön ausklingen. Viele reisen dann am nächsten Tag ab und das ist nochmal ein schöner Highlight-Punkt. Familien kommen dann auch ein bisschen näher zusammen, weil man ja ein bisschen mehr auf dem Pelz sich sitzt und die Kinder auch ja alle nebeneinander stehen. Die kommen dann schon im Gespräch und unterhalten sich dann. Die Familien, die Eltern unterhalten sich dann so, was die dann Schönes gemacht haben, halt Erfahrungsaustausch, vielleicht Geheimtipps hier von der Insel noch von anderen Gästen zu bekommen. Die Kinder finden hier neue Freunde. Ja, die spielen dann immer anschließend noch mal eine Runde oder sitzen dann zusammen hier am Lagerfeuer und ja, ruhen sich ein bisschen aus von der harten Woche dann.